So, grüßt eich gud miteinanner. Mir hammer die 21. Folge in unserm Minecraft All the Mods 10 to the Sky Projekt. Olli is aa widder mit dabei. Habadering. In der letzten Folge, könnt's gern nochmal eischauen, der Olli hat hinten die Windturbine gmocht, wie's do im Hintergrund rödeln seht's. Ich hab das ganze ME-System umbaut. Am Rödeln. Ja. Ja, in der heutigen Folge, ich bau das ganze Mechanism-Zeig emol oba, dass widder alles nett am ME-System dra is. Und der Olli, mein ich, was machst du? Weiter mit Draconium, oder? Ich möcht jetzt endlich Draconium mache, durch das, dass mir das eigentlich vor gefühlt 10 Folgen schon mache wollten, aber dann herausgefunden haben, dass ma ganz viel Strom für den Scheiß braucht, han ich umgeschwenkt und jetzt Strom gemacht. Ja. Und jetzt hammer mir Strom und jetzt kann ich wieder zu meinem ursprünglichen Plan vor 10 Folgen, und zwar Draconium. Und was machst du? Wie gesagt, ich bau das ganze Mechanism-Zeig emol oba. Quasi die Erzvervierfachung und die ganzen. Verdreifachung, genau. Ja, also das ganze. Maschinen da herum halt einfach, ja, dass herum halt schön wird. Vielleicht auf Vervierfachung irgendwann umschwenken. Was brauchst du dafür? Das wird eins von den nächsten Sachen dann wahrscheinlich. Ah, da brauchst du den komischen, den Turm da, oder wo wir geredet haben. Ah, ja, da brauchst du dann, genau, okay. Genau. Wir machen mal quasi mit dem da weiter. Für das brauchen wir Strom. Und das holen wir uns jetzt gleich mal. Haben wir unseren Ausgang Crystal, genau. So und so. Genau. Da hammer gewen, wo mir aufgehört haben vor 20 Folgen. Und dei Ding da herum, lass ich stehn, gell? Mei was? Dei Endzeig, sag ich jetzt einmal. Du darfst das so obauen. Das da hinten auch? Das mit dem Mycelium. Ja, das kannst du an der Stelle lassen. Das ist wegbauen. Oha. Ja. Das mit den Seed Reprocessor kannst du dann jetzt auch wieder zum, kann man jetzt auch darauf laufen lassen. Ja. Plan ist, komplette Wyvern-Ausrüstung machen. Und für das brauchen wir natürlich komplettes Wyvern-Setup. Und das heißt, wir müssen quasi einmal die ganzen Infuse-Injektoren umbauen auf Wyvern. Das ist der Plan. Das kann jetzt mit einer. Ich geh zu meinem Terminal, sonst kriegt der andere da hinten wieder ein Problem. Mein Terminal ist offline. Nein, ist nicht. Ach, ich bin auf Torch grad, weißt du? Geh einfach Start und schimpf nicht so viel. Inject. Ja. Ja, Allthemodium-Kisten ist auch gramig voll, das werden wir jetzt Allthemodium-Kisten, da han ich die ganze Ancient Debris mir außer und han einmal, keine Ahnung, 400 oder 500 durchgeschmolzen. Ancient Debris hat immer noch einen Haufen. Ja, ich han trotzdem 500 durchgeschmolzen. Ja, ja. Genau. Wir brauchen quasi die ganzen Injektoren, die wir auf Wyvern umbauen. So. Ich würde eigentlich auf Hover Mode umstellen. Ich hoffe, dass unser Draconium gelangt. Machen wir da fünf. Wie verbindet denn das am Blöden? Vier. So, die müssen wir jetzt alle umbauen. Und zwar auf das. Und für das brauchen wir dann jeweils vier. Das ist 9, 4 mal 9 ist 36. Weil haben wir, können wir Kopf rechnen. So, 36 Diamanten. Dann brauchen wir neun Wyvern Cores. Das für die Maschinen da. Wyvern Cores. Fünf. Und das. Das heißt, wir brauchen Noch vier. Für das brauchen wir Draconium Cores. Geht's weg, geht's durch. Und das heißt, wir haben auch bald kein Draconium mehr. Wir haben kein Draconium mehr. Also können wir alles aufgeben. Im End kannst du das mit der Glück-Pickaxe abbauen, gell? Brauchen wir Draconium. Das heißt, wir brauchen eine Glücksspitzhacke. Die hat nur 3,7 % Glück. Ich glaub, da war ein bisschen nicht dran. Ich weiß gar nicht, was sagst denn du das? Die hat 4 % Glück. Die hat auch 4. Ich hab vorhin schon 4. Die hat auch 4 % Glück. Wie sagst du 4 %? Wenn's du unten drauf gehst, plus 4. Sag mal. Hä? Steht das bei meiner auch dabei? Ja, du hast Fortune direkt drauf. Ich hab halt unten quasi. Ja. So. Und ich hab Hammer. Haben wir dann irgendwo ein Sieb frei mit Dia, wo ich Endstone durchjagen kann? Wir haben noch brutal viel Endstone noch. Ja, ein bisschen etwas ist noch drin. Das hab ich mir angebaut. Ja, haben wir 151 mal 9 Blöcke drin. Warum auch nicht? Ja. Hast du noch so ein Crystal dabei? Oder wie geht das mit Verbinden? Was? Mach doch einfach noch so ein Crystal her, auf die Siebe. Einfach da drauf. Irgendwo. Da war doch schon einer drauf. Nein, da war keiner drauf. Das war jetzt mit dem da vorn verbunden. Das, wo jetzt alles weg ist, weil's ME-System herunten ist. Ach so, ja. Ja, nehmen wir den. So. Ja, warte, warte. Guck mal her. Nimm einen guten, weil das da vorne irgendwo auf Diamant vielleicht. Da, schau her, weil das drum brauchen wir nicht. Nein. Das Ding baut alles auf einmal an, sag ich grad. So. Das hätt jetzt auch schief gehen können. Aber der Heat Generator braucht eh kein Mensch mehr. Du meinst, hätt schief gehen können? Dass du den Generator baust? Ich hätt die komplette Anlage, ich hätt alles abbauen können mit einem Ding. Output zu der Block. Und dann brauchen wir einmal Strom. Und den kriegen wir von da. Ja, ich baue jetzt mal das da weg. So. Passt. Warum? Was? Ist das auch nochmal, oder wie? Haben wir doch gesagt, braucht man nochmal. Ja, eigentlich hab ich damit den Heat Generator gemeint. Aber dann, ja, kannst du auch weg, da haben wir genügend Strom. Ja. Aber schau, dass du deine Conduits nicht aufhackst. Ja, die hätt ich schon gern alle wieder. Wenn's mal nicht schon verbrennt. Weil die Dinger alle voll haben. Hast du da einen Sieb, den ich hernehmen kann? Aktuell nicht. Wenn, dann müsstest du schnell eins craften oder Diamant-Mesh machen. Ja, das. Ah, gut. Ja, du brauchst Programme für Deepslate sowieso noch eins. Ja. Diamant-Mesh ist keine Dramatik, ne? Meinetwegen machst du da gleich Netherite draus. Warte, wir haben immer den Netherite Meshes, gell? Wie viel Endstone ist das? Wo ist denn da noch Lava? Ich hau's mit de Händ durch, das geht schnell. Richtig oldschool. So. Ich glaab, die Viecher ballern die. Ja. Also die wollen mich und kemmen net zu mir rüber. Na, die han bei mir. Die han. Ich han Netherite-Rüstung, aber möchtst du mich eigentlich verarschen? Ich hab Musik vergessen im Hintergrund rein zum lassen. Na, dann schalten mer's halt jetzt ein. Ja, ja. Was jetzt so, Sieb, oder? Die kannst du easy craften. Du brauchst nix dafür. Du brauchst a normal Sieb und dann. Ja, a Sieb und einfach an Strom anschließen, is doch gelangen. Ja. Muss ich das craften jetzt, oder wie? Wenn's magst. Acacia, Dark Oak, Mangroven, Cherry, Bamboo, brauch Oak. Oak. Was geht jetzt beim Oak-Sieb vor? Wo is kein Iron Fences mehr? So. So. Wo is denn unser Netherite-Ofen? Hinter dir. Netherite-Ofen hab ich da. Warte mal, platziere den jetzt dra. Jetzt halt da. Du kannst jetzt auch so Line machen und dann einfach so ein Crystal drauf setzen. Also quasi a Line mit Stromkabel und dann setzt einfach den Crystal drauf. Ist der verbunden? Du musst, glaub ich, nei verbinden da. Connect saved. Ja, hat davor auch nicht funktioniert. Da brauchen wir jetzt ein Mesh Eye und Upgrades, oder wie? Ja. Ich nehm jetzt einfach Diamant-Upgrades sind drin. Ah, Metallurgic Infuser, was hau ich da für ein Zeug? Ich brauch einen Electrolytic Separator. Genau. Dann brauch ich a Pressurized Tube. Einmal die, wo da rausgeht fürs Hydrogen und einmal die, wo da rausgeht fürs Oxygen. Item. Item. Hydrogen, Hydrogen, Hydrogen. Item Conduit, das geht einfach am schnellsten. Chest. Weil warum han da 120 Chests drin? Ich weiß nicht, ich weiß nicht, wo die herkommen. So hab ich mir auch schon gedacht. Wo hat denn der Inventory das drum? Also hat's nach unten, oder wie? Oh, ist das ein Scheißding. Ja, du musst aber Chest drauf platzieren. Okay, meine Netherite-Spitzhacken benutze ich nicht. sonst is widder alles weg. Warte mal. Seed Reprocessor, Crusher. Refining Factory, genau, das war die erste. Das kannt ich aa noch alles upgraden, das glaab ich is aa mal das. Das muss ich jetzt gleich mal noch. Purifying, Enriching, Smelting, Crushing Factory. Enriching Factory. Das is advanced. Wurscht. Advanced Purifying Factory. Advanced Circuit. So. Dann brauchen wir Smelting Factory. Crushing Factory. Elite haben. Boah. Wie viel haben wir denn vom Elite? Na, ich mach koi Elite noch net. Das kann man eigentlich einmal quasi die ganzen Alloys alle autocraften. Das is ein wenig Aufwand, aber Ja. Dass quasi für jedes Ding quasi ein eigenes drum brauchst. Enriching. Transporter. Oh, ach, Alter, ach so, mit dem Netherite Mesh, der macht dann immer quasi von einem Item per Zufall eins. Und dann 64 davon schon hin. Genau. Oh, also brauch ich Dia Mesh. Sonst krieg ich nie das, was ich möcht. Ja. So, genau. Du gibst es nochmal weiter an den, oder? Ja, grad Endstone, ne? Oder is da erst Crushing dazwischen gekommen? Ich weiß schon wieder nimmer. So. Das Crushing war, gell? Oder? Ach, Alter. Crush and enrich. Purifying. The compressed hammer is broken. Dann muss ich das wirklich andersrum aufbauen. Dass nur auf die eine Seite raus können und auf die andere Seite rein. Oh. Kann nicht sein, oder? Natürlich ein Dia-Hammer. Netherite, achso, das is ja dann wieder so. Okay, dann bleiben wir bei dir. Warte mal. Genau, dann is Enriching gekommen. Nicht auf die Fackel drauf. Und was haben wir mit den Templates? So, konfigurieren. Genau. Dann is das worden. Und dann da hinten kommt dann noch zum Schluss Smelting. Passt. Ich nehm jetzt aber Advanced Cable her. Advanced Universal Cable. Nicht wahr. Und schon is alles mit Strom versorgt. Das is schon irre, gell? Das fasziniert mich jedes Mal wieder. Was? Was denn? Ja, das mit dem, sag schon, die Crystal-Zeig da. Ja, die Übertragung da aa gar net so schlecht. Und es gibt da noch bessere, weißt du, das sind noch net einmal die besseren. Na, das is ja das Krasse, ja. Ich hab noch mal ein Netherite Compressed Hammer gemacht, ja. Alter. Einfach weil ich's kann. Mehr, oder? Einfach weil ich's kann. Einfach weil geil. Ja. Ach, das funktioniert net. Was dann? Weil ja das normaler Endstone is. Der is ja gar net compressed, also kann ich gar kein Compressed hernehmen. Ah! Shit, das geht jetzt aa net. Also brauch ich nur en ganz normaler. So, du da weg. So. Du da weg. Da eine Oak Chest her. Dann brauchen wir eine Dia-Hammer. Ich glaub, das hat immer, brauch ich eigentlich net, die Pipe. Machen wir einfach noch mal einen, weil so wurscht. Wir haben so viel Netherite. Was machst du noch mal Compressed Hammer? Ich hab jetzt einfach nur mal en Netherite Hammer gemacht, aber einfach ohne Compressed. Weil sonst kann ich im End nix anbauen. Ja. Das is aa schon durch da. Genau, das können wir zusammen tun. Die Oak Barrel brauchen wir noch mal. Alloy Smelter kommt aa jetzt, Metallurgical Infuser, Crafter, Osmium Compressor kommt jetzt aa, Soul Extractor kommt jetzt aa, Seed Reprocessor können wir jetzt wieder bauen. Die können wir wieder bauen. Ich hab vergessen, dass das Essen braucht. Wo hast du das Imperium Machine Upgrade rein da? Was? Ah, das war wahrscheinlich vom Seed Reprocessor. Ja. Dass der schneller geht. Genau. Wo is mein ganz Essen hier? Da sind jetzt unsere ganzen Maschinen, gell? Ja, ja. Und meine Äpfel. Der Crystal hat keine Verbindung net. Magst du den bitte mit nei connecten? Das Tool war grad voll unangenehm. Was? Willst du sehen, wie das Ding funktioniert, dass du das selber hernehmen kannst? Ja, bitte. Also, du hast das drum in der Hand. Immer. So. Der darf jetzt grad aufleuchten, oder? Ja. Genau. Weil der quasi mit Shift-Rechtsklick kannst du den an den binden. So, und jetzt nur Rechtsklick auf den. Nur. Sonst nix. Ja. Okay. Ah. So, und jetzt siehst eh schon her, der hat jetzt schon 7 von 8 Links. Ja. Das heißt, an den kann nur noch einer dran. Heißt, an den kommt einfach jetzt nochmal eine Relay-Station dann einfach nochmal dran. Ja. Ah, der is zu 100 Prozent voll. Ja, Alter, wie schaut die Turbine aus aktuell eigentlich? Kannst du jetzt reißen? Nein, Turbine geht voll. Wenn Turbine voll is, dann is voll und wenn der... Ja. Ich weiß nicht eigentlich, wie is denn das dann eigentlich mit dem Reaktorcore, wenn der auch voll is? Schaltet der den automatisch an, oder? Das werden wir sehen. Entweder fliegt er in die Luft oder. Ja. War halt ein wenig scheiße, aber so viel steht da nicht dahinter. Ah. Wenn er hie is, is er hie. Mann, ich muss schon wieder rein. Weil jetzt alles unten steht. Ich vergiss das die ganze Zeit. Funktioniert das, wenn ich das jetzt so mache? Ja, das genau, sieht die ganze Zeit etwas anders. Ich brauch Draconium und nicht den ganzen Scheiß. Pressurized Stupid. Der hat schon wieder alles durchgesiebt und ich hab kein einziges Draconium gekriegt. Das ist so selten. Warum inputtet der das net? Das net geht, das is mir aa klar jetzt. Das mit dem Kompressor tun ma wieder weg. Basic Logical Transporter. Genau. Eigentlich soll der Crafter da sei Zeig auswerfen. Irgendwie tut er's net. Warum mag er schon wieder net? Ja, das klappt. Okay, warum mag er jetzt das schon wieder net? Basic. Mechanical Pipe war's? Das war der Logical Transporter, ja. Da is Output, auf der anderen Seite is Input. Draconium Dust. Nein. Ah, okay, wahrscheinlich noch anders da konfiguriert, ja. Oder? Kann sein, dass der oft beim Sieben einfach nix findet. Jetzt. Der findet Hälfte der Zeit nix. Was in dem Sieb? Warum soll er das net finden? Ja, der siebt durch, siebt durch und in der Chest kommt nix an. Jetzt is wieder ebbes da. Ja? Sinnlose Sachen. Draconium, geil. Das is die Chance von 0,18 auf Netherite, gell? Ich brauch kein Netherite. So hast du die Chance von 6 in Diamant Mesh. Ja, was is besser? Netherite. Ah, nee, normal is schon Diamant. Pass auf, da is die Chance von 0,6, minimal 0, maximal 1. Bei Netherite hast du Average Output 0,18, maximal 2, minimal 1. Also Netherite, da hättest du die Chance, wenn du es kriegst, dass du 2 kriegst. 12 mal Chlorit. Und Uran haben wir nicht. Automatisieren wir das ja gleich wieder. So. So. Ja, jetzt produzieren wir kein Ding mehr, gell? Was dann? Kein Treibstoff jetzt dann mehr. Okay. Also jetzt is offiziell, jetzt läuft alles auf Reserve. Weil wir kein Ding mehr haben, oder wie? Also der macht jetzt quasi, Uranium. Wir haben, der hat jetzt noch 10.000 Uranhexafluorid. Ja. Aus dem macht er jetzt noch das Fuel. Aber ja, das is dann Ende. Und er, die Basic Tanks sind ja alle voll. Die halten schon her, aber wir brauchen halt dringend Uran. Ja. So. Kupfer und Redstone, gut, das kann man rausmachen. Wo waren wir? Bei Mod, das war bei Draconic. Also das kann ma widder net. Egal. Wo waren? Wyvern. Genau. Und da haben wir gesagt, Diamanten, Wyvern Cores Injektoren. Da haben wir noch drei Core. Drei Cores. Genau, und da brauchen wir Draconium Core. Jetzt brauchen wir Nether Stars. Kriegen wir die irgendwie? Runterkillen. Oder vielleicht mit irgend so einer End-Essenz, keine Ahnung. Mit irgend so einer Essenz halt. Ja, mit so zwei Stacks Nukes und einer Singularity. Und einem Lava Bucket kannst du's compressen. Nether Star. Nether Star Shards, Nether Star Essenz. Ich kann Nether Star Blume machen. Hä? Nether? Ich kann Nether Star Blume machen. Alter. Vier Nether Stars und Insanium. Okay, wir müssen mal wieder killen. Weil ich brauch Nether Stars. Und dann kann ich so Nether Star Blume machen. Brauchen wir noch einen Electrolytic Separator. Das heißt, wir brauchen Soul Sand. Und Wither. Wie viel Strom brauchen wir jetzt? Ja, lohnt sich immer wieder gut auf. Brauch jetzt noch mal einen zweiten Electrolytic Separator. Oder kann ich den irgendwie upgraden noch mit irgendeinem besonderen Teil? Muffling Energy. Soil. Die könnt ich noch a Chemical Upgrade einerhauen, dass du weniger von dem brauchst. Insane. Iron Dust. Farmland heißt das. Farm and need Essenzen. Hast du mein Essenz-Ding wieder aufgebaut? Wo sind? Ja, sein Seed Reprocessor hab ich aufgebaut. Nein, das geht nicht. Dass ich wieder Seeds quasi mache, Essenzen wieder zum Craften kann. Oder steht der noch oben? Ich weiß gar nicht, was du meinst. Ich glaub, dass noch oben steht. Ja, wo ich doch mein Ding gehabt hab, dass ich Essenzen hier craften kann. Mein Crafter. Ah! Der, glaub ich, ist jetzt im ME-System drin. Ich hab keinen Crafter nimmer reingeschoben. Den hab ich jetzt aus Versehen nicht aufgebaut. Ja. Und wo sind meine ganzen Essenzen und Crystals? Sind alle drin. Die bleiben im Crafter drin gespeichert. Verdammt. Ich hab keine Spitzhacken. Wo ist denn wieder meine Spitzhacken? Strom. Alter, jetzt schmelzen mer durch. Wie war dann das, dass du das umstellst? Eigentlich is es wurscht, passt schon. Kann ich eigentlich mal umstellen. Insert, Exert, always active, Insert, Exert, always active. Jo. Ja, das war's schon wieder mit der Folge. Das da unten funktioniert jetzt alles. Haben wir's noch upgegradet auf Advanced. Ja, und dann grad noch vielleicht die ME Import und Export Buses nochmal upgraden. Mit so einem Speed Upgrade. Ein Acceleration Part, oder? Weil nämlich jetzt is so schnell durchballert, dass sie nicht mehr hinterherkommen. Aber es ist schön, dass es funktioniert. Da brauch ich noch Stromkabel. Das muss ich jetzt noch gleich machen. Abend haben wir jetzt einmal durchgehaut. Ah, scheiße, Pressurized Tube. Falsch. Kann auch nur 13 Mal, dann muss man es wieder umstellen. So. Ja. Gut. Danke fürs Zuschauen. Jo. Wir sehen uns in der nächsten Folge wieder. Schalt's gern wieder rein. Schaut's beim Olli vorbei. Dann seht's das, was er heut gemacht hat mit dem Draconium und wie er sich geärgert hat mit seinem Vieh. Ja, ich hab halt nicht viel gemacht. Ich hab nur geschaut, dass ich irgendwie wieder in die Richtung gehe, aber es ist wieder so viel Vorbereitung. Ja, aber du hast zumindest etwas gemacht in die Richtung. Wie gesagt, schaut's bei ihm vorbei. Lasst auf jeden Fall mal ein Like da, bitte. Darf man uns riesig freuen. Jo. Und generell über Feedback in die Kommentare, wenn euch die ganzen Folgen gefallen, darf man uns auch riesig freuen. Damit, was wir besser machen können. Genau. Mit dem sehen wir uns dann in der nächsten Folge. Macht's es gut. Habe die Ehre. Habe die Ehre.